Ja, hier haben wir so einen Fall, das kennt bestimmt jeder. Diese Quietsche-Lüfter, nach einer gewissen Zeit sind halt die Lager nicht mehr so toll oder das Fett ist da drin, ja, weg, ausgetrocknet, was auch immer. Und dann röhren die so rum. Das Problem bei dem hier ist jetzt, das ist von diesem Gehäuse hier, der war da drin und hat so eine RGB-Beleuchtung, Gedönse. Und wie das halt so ist, er hat dann einen speziellen Stecker, was dann hier in so einen Controller geht. Natürlich, man kann jetzt einen anderen da einbauen und dann hat er halt keine Beleuchtung mehr in dem Sinne, zumindest halt nicht mehr synchronisiert mit dem Gehäuse. Wir versuchen den jetzt aber zu reparieren und dazu muss er natürlich raus und das machen wir jetzt. Ja, und zum Rausschrauben habe ich mir Verstärkung geholt, nämlich der Sohnemann, der jetzt hier seinen Quietschelüfter rausschrauben darf. Dann dübel das Ding da mal raus. Genau. Ich etwas weiter hinten auf dem Tisch, damit die nicht direkt runterplumpsen. Ich halte das mal hier so ein bisschen fest. Okay, versuchen wir den mal hier irgendwie aufzumachen. Wir machen erstmal diesen Aufkleber hier weg. Da sitzt normalerweise so ein Sprengring mit so einer Achse hinter. Ja, bei dem nicht. Das hier ist ein zugegossenes Kunststoffteil, was natürlich jetzt richtig schlecht ist. Aber vermutlich ist das hier alles jetzt so ineinander geklebt. Und das ist so einer dieser Lüfter. Wo man das nicht abkriegt. Was wir jetzt probieren können, weil der effektivste Weg, das zu reparieren, ist halt hier ein minimal dickflüssigeres Öl an diese Achse zu bringen. Aber dazu müssen wir irgendwie an die Achse drankommen. Wir versuchen jetzt mal von hier hinten mittig ein Loch reinzubohren. Dann sollten wir die Achse da drin frei haben. Das decken wir hinterher wieder mit dem Aufkleber ab. Und das probieren wir jetzt einfach mal. So, ich habe mir gedacht, wir nehmen 2 mm Bohrer. Diese Achse, die da drin ist, die ist meist so 2,5 mm dick. Das heißt, wir bohren da definitiv dann nicht irgendwie ein riesen Loch da jetzt rein, sondern halt nur so viel, wie wir brauchen. Wir müssen da irgendwie Öl reinkriegen. Ja, wir machen natürlich jetzt so ein bisschen hier Kunststoffspäne und so beim Bohren damit rein. Das ist aber alles recht unkritisch, weil das sind so grobe Späne. Das zieht sich da in das Lager nicht rein. Da jetzt auswaschen mit Reiniger wäre jetzt kontraproduktiv, weil dann wäscht man ja das Lager mit aus. Das ist jetzt nicht so clever. Aber wir machen jetzt mal hier unser Loch da rein. Gesehen, als ich da reingebohrt habe, hat sich der Rotor ein Stück runtergedrückt. Das heißt, wir sind da definitiv jetzt an der richtigen Stelle. Ja, und man sieht auch die Achse durch das Loch. Gut, dann versuchen wir da mal Öl reinzukriegen. So, was ich da jetzt drauf mache, das ist minimal zähflüssigeres Öl, was ich ansonsten normalerweise so für Feinmechanik nehme. Das ist ein Druckluftwerkzeugöl. Das ist minimal zähflüssiger als so Feinmechaniköl. Und das ist gerade für so angeschlagene Lager relativ gut, weil dickflüssig da halt besser ist als dünnflüssig, damit dieser Vibrationseffekt da wegkommt. Diese Dinger hier, die könnt ihr tütenweise in China kaufen. Das ist für Sekundenkleber gedacht. Das geht aber auch für solche Geschichten ziemlich gut. Weil das könnt ihr auch so Flaschen draufstecken. Wenn es denn will. Ja. Und dann macht ihr da keine Riesensauerei, weil dann habt ihr da so einen kleinen Zipfel. Und dann könnt ihr das ziemlich zielgenau da reinbringen.
Ja. So, da haben wir jetzt das Loch gefüllt. Brauchen wir jetzt auch nicht sparen, weil das soll ja möglichst da die Achse runterfließen. Man merkt auch beim Bewegen der Achse, gerade war die noch ziemlich rau und kratzig und jetzt gleitet das schon ein bisschen leichter dadurch. Es ist natürlich blöd, dass das hier so ein, ich sag mal, billig gebauter Lüfter ist, wo man das Lüfterrad nicht sauber hier rausnehmen kann. Normalerweise ist hier hinten so ein Gummipfropfen drin, selbst bei billigen Lüftern eigentlich. Das heißt, ihr macht den Aufkleber weg, ihr habt den Sprengring da, seht ihr, und dann macht ihr den Sprengring einfach weg, dann könnt ihr das ganze Lüfterrad da rausnehmen, die Achse halt auch sauber machen und ja, eben entsprechend ölen. Aber bei dem Modell hier, da haben sie versucht, glaube ich, jeden Cent zu sparen. Ich habe keine Ahnung, wie die es gebaut haben. Das ist vielleicht da reingepresst oder sowas. I don't know. Naja, auf jeden Fall guckt ihr, dass dann da gut Öl drin ist. Machen wir dann gleich hier oben sauber, damit wir den Aufkleber wieder drauf kriegen. Und der Rest von dem Öl bleibt da drin, damit es sich verteilt. So, jetzt machen wir das mit ein bisschen Isopropylalkohol. Wieder fettfrei hier. Damit der Aufkleber da gleich wieder hält, weil den Aufkleber benutzen wir jetzt quasi wieder als Versiegelung. Für ja, jetzt das offene Lager. Machen wir den wieder drauf. Vorher war. Der war übrigens schon vorher nicht gerade da drauf. Nicht, dass ihr meint, ich war das jetzt. So, jetzt ist da wieder dicht quasi. Wenn man den jetzt dreht, jetzt dreht er wieder richtig leise. Er ist auch irgendwie nicht ganz ausgewuchtet. Er eiert so ein bisschen. Deswegen hat das Lager wahrscheinlich auch ein bisschen einen mitgekriegt. Naja. Ist halt irgendwie ein ziemlich billiger Lüfter. Hier steht nicht mal drauf, wer ihn hergestellt hat. Tja. Aber das soll uns jetzt nicht jucken. Jetzt muss der natürlich da wieder rein. Und ja, macht wieder Wind und leuchtet wieder lustig vor sich hin. Ja gut, dann fummel ich den wieder rein. Übrigens, vorige Tage habe ich so ein Video gesehen von so einem, ja, eigentlich renommierten PC-Gedönse-Kanal. Er hat da so ein Video gemacht, wo ich mich frage, musste das sein? Der hat da irgendwie Panik geschoben. Irgendwie, ich weiß nicht mehr genau, wie der Titel war. Aber von wegen, um Himmels Willen, liebe Leute, blast nicht eure PCs mit Druckluft aus. Keine Ahnung, lasst den PC explodieren. Weil er hat dann mit seinem Multimeter gemessen an dem Lüfter und hat dann da halt Wind reingeblasen und festgestellt, ach guck mal, Elektrotechnik funktioniert auch bei einem Lüfter. Denn was hat er auf seinem Messgerät gesehen? Natürlich eine induzierte Spannung. Irgendwas, keine Ahnung, 300 Volt Leerlauf oder so waren da. Und hat dann jetzt Panik geschoben. Ich merke gerade, ich habe den falsch rum reingeschraubt. Den drehen wir nochmal. Hat dann da Panik geschoben von wegen, ja, das macht euren PC kaputt, weil da sind jetzt 3 Volt. Also, mal ernsthaft. Das sind 12 Volt Lüfter, ne? Und wenn 3 Volt jetzt den PC explodieren lässt, dann hat der PC, glaube ich, ein anderes Problem als ein Lüfter, der im Leerlauf dreht. Er hat natürlich in einem Belang recht, wenn man da jetzt richtig heftig mit Druckluft in den Lüfter bläst, ne, dann kommt die natürlich ziemlich auf Touren hier, die Lüftergeschichte. Und das ist natürlich jetzt nicht so prickelnd, weil dafür ist der Lüfter natürlich nicht gedacht. Der dreht dann vielleicht, keine Ahnung, 1000, 2000, 3000 Umdrehungen pro Minute.
Wenn ihr da jetzt mit Druckluft reinfeuert, dann könnt ihr das Ding natürlich auch mal ohne Probleme auf 10.000 bringen. Ne? Er hat dann irgendwie da mit so einem, keine Ahnung, Laubbläser da in das Teil geblasen und festgestellt, da fliegt der Lüfter auseinander. Ja, nee, sag an. Das ist ja jetzt kein Wunder. Aber ihr habt doch einen Finger. Ja, dann haltet ihr das Lüfterrad hier fest, wenn ihr da drin rumpustet. Und dann passiert da auch überhaupt nichts. Ne? Und wenn das Ding ein bisschen dreht, ist das halt auch nicht schlimm. Aber da halt so ein Panikvideo rausmachen, von wegen, um Gottes Willen, keine Druckluft, der PC explodiert, das ist ja vollkommener Unsinn gewesen. Aber, naja. Das wollte ich nur mal so am Rande erwähnen, weil mir das gerade einfiel, als ich dieses Teil hier am Schrauben war. So, jetzt müssen da noch 2 Rasterbänder wieder dran und dann haben wir es auch. Sag mal, hast du das eigentlich auch mit diesem Kabelmanagement in PCs? Mir geht das immer furchtbar auf die Nüsse, wenn ich so ein Ding zusammenbaue. Ich habe da immer keinen Nerv zu, da irgendwie stundenlang alle Kabel in Ecken rein zu frotteln und das ist nichts für mich. So, dann good to go. Gucken wir nochmal, ob der wieder hier rumrödelt beziehungsweise rührt. Muss ich mal kurz ein Kabel holen. So, dann machen wir das mal an und dann gucken wir mal, ob der jetzt immer noch Radau macht. Nö, macht er nicht mehr. Wunderbar, ich würde sagen, Operation erfolgreich. Der ist wieder ruhig. Nur so nebenbei erwähnt, das ist natürlich jetzt keine Garantie, dass das hier funktioniert. Je nachdem, wie lange ihr dieses Lager habt, da ausschlagen lassen, weil dieses Röhren, was der macht, ist ja eine Achse, die in einem leicht ausgeschlagenen Lager oder trockenem Lager halt hin und her eiert. Und dieses Röhren oder Rattern von dem Lüfter schlägt dieses Lager natürlich immer weiter auf. Das heißt, das Loch wird immer größer, der Radau wird auch immer größer und ein etwas dickflüssigeres Öl überbrückt irgendwann nicht mehr diesen Gap, der jetzt entsteht in dem Achsloch für dieses zu große Loch in Relation zur Achse, was drin steckt. Dann ist der Lüfter Schrott, das ist nicht mal reparierbar. Ich weiß jetzt nicht, wie lange er das hier hat laufen lassen. Er sagte mir das heute Morgen, dass das beim Einschalten dann immer mal so ein bisschen Radau macht. Das kann natürlich jetzt schon länger gewesen sein, ich weiß es nicht. Muss man dann sehen. Wenn ihr das ziemlich frühzeitig macht, also so nach den ersten Anzeichen, aha, ihr hört, das Ding macht Krach, und dann reagiert ihr sofort, dann habt ihr eine relativ gute Chance, das auch langfristig wieder zu reparieren, indem ihr da einfach ein etwas leicht dickflüssigeres Öl reinmacht. Insofern halt keine Garantie. Zumal es da ja auch unterschiedliche Lagertypen gibt. Hier diese, weißen Sie, Fluid-Bearing-Lager, also wo eine Flüssigkeit quasi als Lager benutzt wird. Das heißt, dieses Lager, diese Konstruktion, also eine spezielle Struktur, die quasi dafür sorgt, dass Flüssigkeit sich ständig um die Achse quasi wickelt und das quasi in Flüssigkeit am Ende gelagert ist. Wenn die Dinger kaputt gehen, da könnt ihr natürlich relativ wenig dran machen. Ihr könnt es natürlich probieren, auch dann irgendein Öl da rein zu pressen, aber in der Regel bringt das nichts. Diese normalen Gleitlager, wie es bei den meisten vor allen Dingen billigen Lüftern dann halt ist, da habt ihr recht gute Chancen, da mit einem einfach zähflüssigerem Öl oder dickflüssigerem Öl das zu reparieren. Wie gesagt, keine Garantie, dass es funktioniert, aber ich meine, bevor ihr das Ding wegschmeißt und für, keine Ahnung, 20 Euro oder so einen Weihnachtsbaumlüfter da neu kauft, ja, kann man es ja mal probieren. Und damit soll es das auch gewesen sein. Lieben Dank fürs Zugucken und bis demnächst.